Na, nun ist gut, hör doch auf, kleine Ente. Ich bin ja auch da. Hallo Kinder, ich bin Pommeline, ich bin heute auch wieder dabei. Wuff, wuff, wuff. Oh, ja, Wuffi. Ja, Wuffi ist auch da. Ich bin heute nicht mit ihm spazieren gegangen, ja. Nun wollen wir mal zuhören, was der Klaus-Peter wieder für einen Floh im Ohr hat. Oh, wir sind ja schon so gespannt und setzen uns jetzt hier hin. So, ja, liebe Kinder, ich bin wieder da. Seid gegrüßt. Ich hoffe, es geht dir, es geht euch gut. Und heute habe ich wieder was aus dem Kästchen mit dem goldenen Schlüssel. Wollen wir mal hören. Was die Spatzen sagen. Mitten auf der Straße sitzen 3 graue Spatzen. Die zanken sich und schreien fast lauter als die Gassenbuben. Was mögen sie nur haben? Jetzt sehe ich's. Ein kleines Schulmädchen hat ein Stück von seinem Butterbrot verloren. Nun setzen sich die 3 drum herum und jeder zieht an einer anderen Seite. Gib, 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 ruft der eine. Dieb, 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 schreit der andere. Mir, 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 sagt der dritte. Auf einmal lassen sie los und hacken und beißen sich. Ein anderer Spatz sitzt auf der Dachrinne und hört das Geschrei. Hui, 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 sagt er für sich hin, dann fliegt er auf die Straße, erwischt das Stücklein Brot und trägt es ganz schnell fort. Dort oben guckt er herunter und schreit ganz frech, Ätsch, Ätsch, Ätsch. Ja, so kann das gehen, wenn 3 sich streiten. Wenn 2 sich streiten, freut sich der dritte, aber kann man ja auch sagen, wenn 3 sich streiten, freut sich der vierte. Nicht? Ja, es geht ja alles. Ja, es geht weiter mit den Vögelein. 1000 Vögelein. Was sind's für 1000 Vögelein, die immer schreien? Kolik, Kolik. Der Sperling ist, der immer schreit, Kolnik, Kolnik. Er hat ein kleines Schnäbelein, er schnäbelt hin und her, und wenn so dann der Abend kommt, so schnäbelt er nicht mehr. Er hat 2 kleine Äugelein, er äugelt hin und her, und wenn so dann der Abend kommt, so äugelt er nicht mehr. Er hat ein kleines Köpfelein, es köpfelt hin und her, und wenn so dann der Abend kommt, so köpfelt er nicht mehr. Er hat 2 kleine Flügelein und flügelt hin und her, und wenn so dann der Abend kommt, so flügelt er nicht mehr. Er hat ein kleines Schwänzelein, er schwänzelt hin und her, und wenn so dann der Abend kommt, richtig, so schwänzelt er nicht mehr. Das macht er ja schon richtig gut, ja. Er hat 2 kleine Füßelein, er füßelt hin und her, und wenn so dann der Abend kommt, so füßelt er nicht mehr. Der Sperling ist's, der immer schreit, Kolnik, Kolnik. Eins habe ich jetzt noch. Und jetzt geht's um Bäume. Die Bäume an der Straße. Blätter wie lauter grüne Herzen. Wer hat das? Das ist der Lindenbaum. Blüten wie lauter weiße Kerzen. Wer hat das? Das hat der Kastanienbaum. Und die Blätter vom Kastanienbaum sind lauter grüne Hände. Aber Blätter zick und zack, wer hat die wohl? Die hat der Ahornbaum. Und kleine Blätter, rischel, raschel, und einen silbern-weißen Stamm. Ich weiß, das ist die liebe Birke. Glatt und zähe wie Leder sind die Blätter der Eiche. Auf und nieder geht ihr Rand,
so wie die Kinder die Wellen zeichnen. Und welche Bäume wachsen am höchsten, als wollten sie in den Himmel hinein? Die Esche und die Ulme. Ja, kennt ihr die denn? Passt auf, die Ulme hat Blätter wie Großmutters Gesicht, mit lauter tiefen Rillen, na ich weiß nicht. Und die Esche trägt die Blätter wie lauter grüne Federn. Fiederblätter nennt man sie. Nun kennt ihr die Linde und die Kastanie und den Ahorn. Ihr kennt die Birke und die Eiche, die Esche und die Ulme. Wollt ihr noch mehr wissen? Ja? Wenn ihr größer seid, dann lernt ihr mehr. Ja, aber ihr müsst ja gar nicht so lange warten. Ihr habt ja Papa und Mama, Oma und Opa, Uroma und Uropa vielleicht auch und Geschwister. Und die können ja mal ein Buch hervorholen und euch diese Bäume schon mal zeigen. Ja, so einfach geht es. Und nun möchte ich dir wieder sagen, dass du gut auf dich und alle deine Lieben um dich herum aufpassen sollst. Also, habt's gut und bis zur nächsten Sendung im Kinderfunk mit Klaus-Peter, der Floh im Ohr. Tschüss. Auch schöne Grüße an Kitty.